Der Freitag bringt noch keine wesentliche Änderung. Das Tief über Deutschland zieht langsam ab, aber erst am Wochenende wird es dann auch deutlich wärmer. Teils sonnig, teils bewölkt ist es morgen. Die dichtesten Wolken gibt es am Vormittag im Osten, am Nachmittag sind dann im Westen ein paar Schauer oder Gewitter möglich. Am Wochenende kommt föhniger Südwind auf und damit wird es deutlich wärmer. In den Föhnregionen erwarten wir bis zu 27 Grad. Meist scheint die Sonne, im Osten kann sich am Samstag zäher Nebel halten.